So, herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing. Heute packen wir das Überraschungspaket von Lager Feuerwerksverkauf online aus. Warenwert liegt bei 50 Euro, beziehungsweise 50 Euro habe ich gezahlt. Und ich würde sagen, dann packen wir das aus. Vielleicht packe ich auch noch einen Geldcounter rein, dass man sieht, wie viel Warenwert das ganze Paket an sich hat. Genau, und dann würde ich sagen, dann packen wir einfach mal aus. Ich habe schon ein Paket gesehen, da war das schon ziemlich gut gepacktes Paket, also einen riesigen Warenwert. Jetzt kommen uns gleich mal so Sticker entgegen. Ein Sticker vom Lagerverkauf Feuerwerk online. Hier könnt ihr euch nochmal den Sticker euch genau angucken. Ich weiß nicht, ob das mit dem QR-Code klappt, müsst ihr einfach mal testen. So, dann packen wir mal alles auf die Seite. Kommen hier schon mal Robo-Raketen. Was sind das? 5 Stück. Die haben 19 Gramm NEM. Vielleicht sieht man das. Vielleicht aber auch nicht. Genau, 19 Gramm. Keine Ahnung, was sagt man dazu? 50 Cent. 50 Cent pro Rakete. Würde ich jetzt mal rechnen. Dann kommen wir hier gleich mal weiter zu einem Funke-Artikel, was ja schon mal richtig geil ist, dass Funke in dem Überraschungspaket drin ist. Funke Babyraketen mit Crackling. Ich würde einfach mal sagen, die kosten 6-7 Euro. Pi mal Daumen, sowas rum. Dann haben wir hier ein Klasse 1 Set. Monster Kessel Halloween Jugendfeuerwerk. Sieht noch sehr schön aus. Ist auch noch ein bisschen älter, sogar mit dem alten Keller-Logo, vielleicht sieht man das da unten. Sehr cool. Ein richtig altes Set. Oder was heißt richtig alt? Schon ein bisschen neuer, aber nichts Aktuelles. Womit machen wir weiter? Aftershock Rockets von Geisha sind die, glaube ich. Genau. Haben mal 1,99 gekostet. Also gehen wir auch mal von 1,99 aus. Aber ich packe die mal aus. Würde mal interessieren, wie die aussehen. Na, coole Mini-Raketen. Wahrscheinlich mit Pfeif und im besten Fall mit Knall. Genau, wie sind da überhaupt drin? 3 Stück. Bomber Rockets von Rupro. Habe ich so auch noch nicht gesehen. Irgendwie richtig cool, dass da so neue Sachen dabei sind, die ich nicht kenne. Können wir einfach alle mal durchtesten. Die haben auch mal 1,99 gekostet. Ah, so sind die. Ich tippe mal, das ist das gleiche wie die Aftershock Rockets. Ich glaube sogar ziemlich sicher, dass es derselbe Artikel ist. So Pfeifraketen. Nochmal Bomber Rockets. Also zweimal Bomber Rockets. Dann haben wir hier von Bugano Lady Cracker aus der Schweiz. Cool. Ich wusste gar nicht, dass die sowas haben. Ist natürlich F2. Haben wir auch gleich zweimal. Ja, weiß nicht, hatte ich noch nicht. Bin ich mal gespannt, was die so können, die Lady Cracker von Bugano. Wie viel sind da drin? 400. Hier ist eine 400er Stahlkette. Dann Knetterton XL von Sena Feuerwerk. Hat einen 10er gekostet. Das sind ja diese Crackling-Tabletten, diese, wo es auch von Funke gibt. Ich weiß gerade nicht den Namen. Vielleicht fällt es mir nochmal ein. Dann haben wir hier ein Thunder Pack. Das müsste GBV Weco sein. Dann Green Flame von Bröckhoff müssten das sein. Das ist eine F1 von denen. Richtig cool. Keine Ahnung, also die kosten 1 Euro vielleicht. Würde ich jetzt mal als Euro bezeichnen. Dann haben wir hier Explosive Thunders. 100 Mini-Böller. Die werden auch so 2-3 Euro kosten, aber ich werde einfach mal nachher nochmal in den Shop gehen und einfach nochmal alle Preise raussuchen und dann sehen wir ja, wie viel alles am Ende gekostet hat.
Kommen wir mal zur ersten Batterie von Argento, Wintersun. Die kostet bestimmt 7, 8, 9, vielleicht sogar 10 Euro. Sehr geil, eine schöne kleine Argento Funke Batterie. Schön. Dann machen wir weiter mit den Thunder King Jumbo Box. Zweimal enthalten. Ich glaube, da kostet bestimmt eine Box 10 Euro. Wenn nicht sogar mehr. Oder 5 Euro. Weiß ich nicht. Es kommt immer drauf an, sagen wir es mal so. Dann haben wir hier Colpro Thunder von Rubro. Auch richtig geile Böller. Gibt es eigentlich auch so gar nicht mehr zu kaufen. Genau. Ich denke mal, die kennt jeder. Die sind eigentlich echt solide Böller. Dann machen wir nochmal weiter mit Fontaine. Golden Blink von Bröckhoff. Auch Kategorie F1. Silver Star, genauso von Bröckhoff. Auch Kategorie F1. Dann nehmen wir hier Bodenwirbel. Crown Flowers. Sieht auch aus wie von Bröckhoff. Beziehungsweise müssten von Bröckhoff sein. Die kosten 2,50 Euro. Genau. Das sind halt Bodenwirbel. Dann haben wir hier nochmal Bodenwirbel. Genau nochmal dieselben. Auch 2,50 Euro von Bröckhoff. Gehe ich mal davon aus. Dann machen wir weiter mit dreimal Laser Flash von Katan. Das sind so Blinktabletten. Genau, also ja. Sind die F1? Ne, die sind F2. Das sind einfach nur solche Strobo-Dinger. Genau, einfach nur solche Blinktabletten. Wundert mich jetzt, dass sie F2 sind, aber ja. Sind F2. So, dann machen wir weiter mit Crackling Bomb von Bröckhoff. Ich hoffe mal, dass es Meteoriten sind. Ich gehe mal auch davon aus, dass sie F1 sind. Ja, sind Meteoriten. Sehr geil. Cool. Also wirklich ein durchwachsenes Überraschungspaket, was schon mal sehr geil ist. Dann nehmen wir hier schon mal eine 400er Knallkette von Rubro, müsste es sein. Genau, Rubro. Mal gucken, wie die ist. Hoffentlich brennt die auch ziemlich schnell ab. Das wäre natürlich echt cool. Ja. Dann machen wir mal hier mit der Glitzerkiste von Nico weiter. Das ist eine schöne kleine Batterie, 111 Schuss. Aber ich denke mal, das werden hauptsächlich nur Leuchtkugeln sein. Ja, sieht man hier schon. Und ein paar Zerlegereffekte. Muss ich mir mal ein Video angucken. Kenne ich gar nicht so. Hat auf jeden Fall 149 Gramm NEM. Ja. Dann machen wir mit dem nächsten Artikel weiter. Crackling Konig oder Konig von Leslie. Ist ein Vulkan. Neuheit, glaube ich sogar. Kenne ich so nicht. Soll 11 Euro kosten. Ja, ein schöner Crackling Vulkan. Gehe ich mal davon aus. Wird auf jeden Fall an Silvester getestet. Dann machen wir weiter mit Funke. Zweimal Laserballs von Argento. Richtig schöne Teile. Sind ja quasi Leslie Moskitos. Die werden auch so 2 Euro ungefähr kosten. Wirklich schön, dass auch solche Artikel in so einem Überraschungspaket drin sind. Machen wir gleich mit Funke weiter. Goldfontänen von Funke. Richtig schöne Fontänen. Die wollte ich mir eh noch eigentlich bestellen, aber jetzt brauche ich es ja nicht mehr. Jetzt habe ich richtig geile und schöne Funke-Fontänen. Dann machen wir weiter mit Nico Reibkopfknaller. Eigentlich auch schon, die gibt es ja eigentlich auch schon eine Ewigkeit. Hatte sie schon lange nicht mehr. Ja, bin ich mal gespannt, wie die aktuelle Charge so ist. Dann haben wir hier noch zweimal die Bonsai. Ja, Verpackung ist zwar ein bisschen kaputt, aber der Inhalt wird ganz sein. Genau. Bonsai von Nico. Richtig geile Silberfontäne.
in F1. Dann haben wir hier Nico Knallfrösche. Auch eine richtig kleine, niedliche Packung. Ja. Gibt es auch nicht viel zu sagen, ist halt aktuelle Ware. So, dann haben wir hier Dragon Cracker 20. Genau. Das sind Leslie-Matten, werden die zweimal. So. Holen wir mal eins raus. Komm schon. Das sind halt so kleine Knallmatten. So 20 Schuss. Zweimal. Auch richtig schön. Dann haben wir Rupro Super Sander. Ich denke mal, das sind auch so kleine Kanonenslagböller. Also jetzt auch nichts wirklich Besonderes. Wie viel sind da drin? Bestimmt 100 Stück. Da steht gar nicht dran, wie viel da drin. Ach, 200 Böller. Ja, das werden so Kanonenslag sein, wie von Bröckhoff und so weiter. Ja, auf jeden Fall eine Menge Böller dabei. So, dann kommen wir jetzt mal zu Single Shots. Thunder King von Rupro müsste das sein, genau. Hatte ich jetzt so in der Form auch noch nicht, bin ich auch mal extrem gespannt, was die so können. Dann haben wir noch zweimal die Aftershock Box in der kleinen Ausführung mit 6 Stück pro Packung. Kann man auch immer gebrauchen. Also die Aftershocks sind auch wirklich richtig geile Single Shots. Dann machen wir weiter mit der nächsten Single Shot Packung. Extreme Shocking. Wer ist denn das? Rupro? Habe ich auch noch nicht gesehen. Also wirklich ziemlich viele Artikel. Oh, was ist denn das für ein Name? Auch irgendwelche Single Shots von Rupro. Roulette King. Auch von Rupro. Auch kleine Single Shots. Genau. Echt cool, also ich glaube, der Warenwert ist echt schon über 50 Euro. Jetzt kommen wir zu Funke Honey Badger. Nochmal ein Funke Artikel, also ich muss ehrlich sagen, das Überraschungspaket lohnt sich echt für 50 Euro. Es sind so viele geile Sachen dabei, vor allem Funke. Wirklich echt cool. Genau, und dann würde ich sagen, machen wir jetzt noch eine Gesamtübersicht von den ganzen Artikeln und dann genau, sehen wir uns gleich. So, dann kommen wir jetzt zu der Gesamtübersicht von dem Überraschungspaket. Warenwert war ja 50 Euro und meiner Meinung nach hat man hier mehr als 50 Euro. Genau. Ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das Paket findet. Meiner Meinung nach, ja, wie ich schon gesagt habe, 50 Euro, völlig übertroffen. Schon alleine, dass da Funke-Artikel dabei sind und so weiter, das ist echt eine richtig gute Auswahl. Ja. Genau, dann bedanke ich mich schon mal fürs Zusehen. Den Shop tue ich euch unten in die Videobeschreibung verlinken. Schlagt gerne zu, das Paket ist nämlich limitiert. Und ja, dann sage ich mal, wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann.